wilde Sonne, voll Freud und Wonne, bringt unsern Grenzen mit ihrem Glänzen ein Herz erquickendes, liebliches Licht. Jedenfalls will es mir dünken, als ob der Menschentypus, der heute auf die Welt kommt, vorweg schon zu einem außerordentlich weiten Maß in die verwaltete Welt hineinpasst, dass er gleichsam in sie hineingeboren wird. Starr sind diese Menschen,
weil sie eigentlich keine Spontaneität mehr haben, weil sie eigentlich gar nicht mehr ganz leben, sondern weil sie selber sich bereits als die Dinge, als die Automaten erfahren, als die sie in der Welt verwendet werden. In ein freundliches Städtchen tret ich ein, in den Straßen liegt roter Abendschein. Aus einem offenen Fenster eben über den reichsten Blumenflor hinweg hört man Goldglockentöne schweben und eine Stimme scheint ein Nachtigallenchor, dass die Blüten beben, dass die Lüfte leben, dass in höherem Rot die Rosen leuchten vor.